Da sind wir wieder zurück bei Pokémon Züchtes Ideale Omega Rubin, obwohl diesmal ist es eigentlich eher noch Alpha Saphir, wo es immer darum geht, dass wir unser neues Milotic heranziehen, damit wir es nachher in Alpha Saphir, natürlich Omega Rubin, Entschuldigung, im Let's Play selbst trainieren können. Ja, das haben wir bereits im letzten Part den ersten Schritt gemacht, sprich mit den Züchten von Barsha. Wir haben ja 3 Stück bereits, sind ja ganz schön und so. Sprich halt alle Stufe 1, sie haben alles richtige Wesen, sprich alles mäßige Wesen, was du auch wollte. Unterschiedliche Geschlechter. 1 männlich, 2 weiblich. Und 2 davon haben die gleiche Fähigkeit, sprich Wassertempo, und das andere hat Dösigkeit. Ich würde sogar das bevorzugen, in der Hoffnung, dass Milotic nachher, weil Dösigkeit ist die zweite Fähigkeit von Barsha, das ist die erste, und natürlich nachher, dass Milotic auch die zweite bekommt. Ich meine, die erste von Milotic ist natürlich auch cool, aber wenn ich da noch ein bisschen speziell trainieren möchte oder halt eine spezielle Kampftaktik habe, ist die zweite schon irgendwie besser. Ja. Gut, haben wir uns also für diese entschieden, weil Devas berechnen geht noch nicht, also das wird schon gehen. Aber auch ein paar Sonderbonbons, damit das auf Level, ja, wenn es geht natürlich auf 50, das wäre optimal, aber auch irgendwie Level 10, Level 20 wird auch schon gehen. Und dort die Werte besser herauslesen können, nur habe ich dummerweise nicht genug Sonderbonbons. Und deswegen, wenn die andere Variante, es gibt hier bei Omega Rubin Alpha Saphir 2-3 Möglichkeiten, Deva sonst zu berechnen. Das Problem ist aber, es geht alles erst nach dem Hauptspiel. Entweder halt nach der Liga oder in der Delta-Episode. Es gibt noch ein paar Dinge und ja, jetzt geht es halt noch nicht und deswegen müssen wir das Ganze anders angehen. Und zwar lassen wir jetzt Devas einfach mal weg. Geht nicht anders, Devas sind jetzt irrelevant. Deswegen konzentrieren wir uns jetzt erst einmal auf etwas anderes. So, da knapp, aber habt ihr nichts gesehen. Wegen Spoiler und so. Es geht nämlich um die Beeren. Ja, denn die brauchen wir ja für die Pokerregel. Sprich, Barsha braucht den Maximalwert auf Schönheit. Das brauchen wir viele blaue Pokerregel. Tja, und das heißt natürlich, wir brauchen deswegen auch blaue Beeren. Da haben wir auch ein paar, ich habe bereits ein paar gezüchtet. Zum Beispiel hätten wir hier 67 Seetang-Beeren, das ist immer ganz nett, oder? Sonst auch noch irgendwie Vorpassbeere, okay, kann man sonst nehmen. Die sind auch noch blau, okay. Und noch ein paar andere, zum Beispiel Sinelbeere 129, die ich noch gezüchtet habe. Wiki-Beeren sind auch noch ein paar dazugekommen und glaube auch Mordbeeren waren noch. Genau, 81 von denen. Jetzt ist es so, bei der Pokerregeln gibt es 2 Sorten. Normalen Pokerregel, sprich Pokerregel Rot, Pokerregel Rosa, Grün, Gelb, Braun, nee, Moment. Rot noch. Moment. Rot, Rosa, Grün, Gelb, Blau. Das wären es erst gewesen. Aber okay, die 5 gibt es halt, die 5 Farben. Und natürlich hat jede Beere so eine Farbe. Marumbeeren sind auch blaue, das sind natürlich rote. Die dürfen rosa sein. Dann gibt es dann noch die grünen. Das ist glaube die hier, die Fragebeere, wenn die grüne. Das gehört zur grünen Kategorie. Und ja, gibt es halt diese Pokerregeln. Es gibt natürlich noch die DX-Beeren. Pokerregel, Entschuldigung. Pokerregel DX. Von jeder Farbe eine. Es ist halt so, die DX-Riegel sind noch ein bisschen spezieller, denn die haben mehr Wucht. Wie ich bereits erwähnt habe, erhöhen die den Wert um 6%, wobei normale halt nur zwischen 1 und 3% schwanken. Und wenn man DX herstellen kann, das geht, man muss einfach seltene Beeren miteinander mixen. Das beispielsweise 4 mal. Wollen wir gerade zum Beispiel. Gut, das für den Grüne war. Die hier. Zum Beispiel 5 mal eine Kyura-Beere oder Kyroja-Beere müsste. Ja, 4 mal waren es, was? Sind ja 4 Zutaten. Also 4 mal seltene Beeren ein von der gleichen Farbe müsste eigentlich einen blauen DX-Riegel geben. Ich sage eigentlich, es ist nicht immer so, die Wahrscheinlichkeit ist einfach höher. Aber ihr könnt auch mit 4 Sinelbeeren, könnt ihr auch schon DX machen. Ist einfach relativ selten, dass es so klappt, aber es könnte auch klappen. So, jetzt soll ich auch nicht so viel spoilern will. Mit Basis-Items machen wir es so. Die Pokerregel brauchen also sehr viel blaue. Ich habe hier noch 9 normale Pokerregelblau, okay, und dann noch einen DX. Tja, wir natürlich welche herstellen. Wir versuchen es gleich mal mit der DX-Version. Das ist eigentlich auch eine seltenere, wa? Hier seht ihr die Farben auch noch, genau. Rot, Grün, Blau nehmen wir 2 davon und 2 davon. Übrigens, es gibt natürlich auch die Regenbogenfarben, die haben wir gerade auch gesehen. Da müsst ihr 4 verschiedene Farben miteinander mixen. Also entweder... Yeah, Mann!
4 Pokériegel blau DX hergestellt, geil! Also sprich, für ein DX können zum Beispiel rot nehmen, rosa, gelb und grün. Haben noch ein Pokériegel DX. Ich zeig's dir ganz kurz. Einen richtigen Pokériegel-Part hier. Einmal rosa, nehmen wir hier noch, die haben wir sowieso genug, einen blauen, dann roten und gelben noch. So. Und daraus gibt es einen Pokériegel, einen regenbogenfarbenen oder sogar einen DX, ein normaler. Ja, ein bunt, Entschuldigung. Der erhöht halt alle Werte um 1 bis 3%. Nice, wa? So. Genug davon will ich jetzt eigentlich bei den blauen Juju mixen. Das war wie gesagt Glück, weil Sindelbeere ist ziemlich häufig, dass ich trotzdem da 4 DX kriege. Alter, das wird so geil. Also, ganz ehrlich, Leute, ich dachte ursprünglich, ich habe so viele Pokériegel dafür. Warte gar nicht. Hä? Habe ich jetzt Lack oder ist es ein Bug? Ja, habe ich Lack oder ist es ein Bug? 4 Sindelbeeren gibt 4 DX, wollen wir verarschen? Okay. Also entweder ist es so, weil ich die halt gesucht habe, die Beeren, oder? Und das Spiel das deswegen nicht schnallt, oder aber ich habe einfach nur Glück. Weil ganz ehrlich, Sindelbeeren sind so häufig, die dürften gar kein DX herstellen. Ja, jetzt seht ihr es wieder. Das war jetzt ein bisschen verrückt. Machen wir jetzt eine Wikibeere rein, dann die hier noch. Das ist auch eine blaue, ist auch schön. Und die hier noch. So, 4 verschiedene Farben. Gibt aber trotzdem keinen bunten, sondern es gibt einen normalen. Und trotzdem DX, geil. Gut, dann mache ich jetzt zum Schluss noch, ich will noch einen DX farbig herstellen. Nehmen wir so einen, da war natürlich eine andere Farbe, aber nicht so viel davon. Oh, das wird langsam schwierig. Einen bunten DX. Ja, die sind wirklich ein bisschen schwieriger. Die würden halt, wie gesagt, alle Werte erhöhen. Nicht nur Schönheit, sondern halt alle. Wisst ihr was, jetzt das gleich mal. Hier, Pokériegel bunt, wenn ich jetzt die zum Beispiel die Barsch vergeben würde, dem hier. Und ja, also, weil es halt der erste Riegel ist, würde direkt die vollen 3%, das sind mehr als 3% war, würde draufgeben. Schon krass. Mache ich sogar. Yum, yum. Krass, war jetzt der nächste. Alter, der noch hochgeht. Man kann sagen, es geht nachher noch ziemlich langsamer voran, das jetzt schon, bis glaube zum ersten Stern war. Man sieht den ersten ziemlich gut noch. Nachher geht es relativ langsam voran. So, gebe ich ihm noch einen? Ja, wieso nicht? Und ja, ich habe das Gefühl, dass das bereits reichen würde. Wunden aber gar nicht mehr, wa? DX, ne, okay, machen wir normalen. Ihr seht hier, ui, sehr viel hier, nur ein bisschen wenig. Mach deswegen erstmal normalen. Weil dann haben wir eh genug, können wir jetzt wieder neu produzieren, kein Problem. Und ja, jetzt geht es halt nur langsam voran bis zum Maximum. Das kann jetzt echt ein bisschen dauern. Aber kriegen wir alles im Part noch hin. Keine Sorge, keine Sorge. Ja, es sieht vielleicht mittlerweile aus, würde gar nicht mehr erhöht werden, aber doch, er wird noch, keine Sorge. Erhöht es nur ganz, ganz langsam und vielleicht 1, 2 beschissene Wertlein. Vielleicht hier mal 1, 2 mm und so noch. Das ist einfach im Testdurchgang, ey, da habe ich auch noch eine Weile gebraucht. Aber das wird schon. Kein Problem. So, war glaube ich das letzte fürs erste Mal. Dann mal gucken, was haben wir noch. Ja, wieso nicht, war. So. Das ist der letzte bunte für ihn. Jetzt kommen die DX-Dinger. Auch hier seht ihr, der erhöht diesen Wert um 6%. Das ist nicht gerade viel. Wird trotzdem deutlich mehr, als er vorhin beim normalen war. Ja, können die restlichen 18 noch ausreichen? Müsste, war, würde sogar sagen, 7 reichen noch. Noch nicht Maximum.
Das Maximum sieht man, sobald der jeweilige Wert, also sprich halt Schönheit in diesem Fall, würde anders leuchten. Ne, noch nicht ganz. Jetzt! Jetzt seht ihr, das Schönheitswert leuchtet ein bisschen anders. Jetzt haben wir da auf Maximum, wir können es noch mal geben. Seht ihr? Ich gebe ihm den. Aber kein Tütüp. Es passiert nichts mehr. Wir haben den Schönheitswert bereits auf dem Maximum. Das heißt, wenn wir jetzt Barschwa Level upen würden, sprich ein Level up, dann würde es sich bereits zu Milotic entwickeln. So weit, so gut. Jetzt aber natürlich empfehlen sie das EV-Training. Das ist jetzt auch hier. Schönheitswert, auf dem Maximum, geil. Der andere, ja, trotzdem waren so Vergleichs. Ich habe, ja klar, ein paar Pokeriege waren es, aber so viele waren es gar nicht. Und trotzdem, so krass. Okay, ja, wie gesagt, jetzt geht's ab zum Supertraining. Das Supertraining natürlich mit, ja, welches ist es überhaupt? Jetzt haben wir ein Problem, jetzt sehe ich es nicht mehr. Nein! Moment! Ich sehe das jetzt so ein bisschen besser. Ich weiß, Boxing wäre natürlich eine Option, aber dann seht ihr meine Pokémon, das wäre ein bisschen doof. Na, ist mir zu heikel. Das ist mir zu heikel. So Leute, muss noch ganz kurz rein. Muss halt sonst irgendwie ein bisschen schneiden, obwohl ich kann natürlich nur ablegen, wa? Okay, sind noch nicht so viel. Glück gehabt. Also, das war das Richtige, wa? Oh ja. So, sehr schön, dankeschön und zurück. So. Also gleich nochmal ganz kurz. Nochmal ganz kurz. Jo, das ist das Richtige, gut. Okay, Leute, Zeit für Supertraining. Wie genau funktioniert das hier bei der 6. Generation? Das ist ganz einfach. Ihr seht jetzt hier unten ist Barschwa. Ihr seht rechts die Leiste. Oder halt das Organigramm auch nicht, das Diagramm auch nicht, das 1, 2, 3, 4, 5, das Sechseck, so sag's mal so. Entschuldigung. Das, wie heißt denn das schon wieder? Sechseck kann man schon. Den Namen nicht mehr ein, egal. Ja, jetzt geht es darum, wir wollen dem Barsch wollen wir Spezialangriff und Initiative voll geben. Keine Sorge, ihr könnt nicht zu viel EVs geben, das System merkt es. Das ist das Gute daran. Jetzt, wir gehen am besten vor. Ja, ich habe bereits alles freigespielt und so. Und zwar können wir natürlich einfach links unten das Supertraining absolvieren. Machen wir jetzt auch zuerst. So haben wir hier 3 Stufen. Jede Stufe gibt unterschiedliche Anzahl an EVs. Die erste gibt 4 EVs. Zum Beispiel den hier würde 4 EVs auf Spezialangriff geben. Der nächste würde 8 geben. Und der dritte dann würde sogar 12 geben. Nur ist das Problem, die sind schon ziemlich gut hier. Also die Missionen sind ziemlich schwierig und würden auf euch viele Treffpunkte abziehen. Das heißt, fangt bitte ein guter Rat von mir, fangt niedrig an. Sprich, hiermit. Bis wir merken, oh ja, jetzt geht's ja, kein Problem mehr. Ansonsten, das Training ist auch ganz simpel. Ich habe bereits mal mit Flemme gezeigt bei Omega Rubin. Einfach nur drauf losballern. Boschwo. Und war es aber erst 6, war von 300 und da ziemlich viel ab. Ja. Ich merke gerade hier auf dem kleinen Dreh ist es ein bisschen schwieriger, wobei nicht schwieriger, auf der Gewöhnungssache. Mal abschießen, klappt eh nie. Ne, seht ihr, klappt nicht.
Einen Schuss aufladen, das bringt sie irgendwie auch nicht so ganz. Obwohl, jetzt vielleicht? Nö. Das war zu früh. Ja, trotzdem nicht, wa? Verrückt. Also man darf 300 Punkte kriegen. Wenn man treffen würde, wäre das kein Problem. Es möchte erst ein paar Gegner bereits geben. Können natürlich auch mit Items aushelfen. Ja, vor allem halt die Anfangsphase ist schwierig. Nachher läuft es ziemlich noch gut, aber kein Problem mehr damit. Ich komme nachher zu den 12ern rauf und so, muss einfach besser treffen. Das Problem ist halt, ja, jetzt noch viel zu wenig Punkte. Eigentlich müssen wir bereit in so einem Schuss. Nee, wisst was? Vergesst es. Vergesst es! Müssen wir in so einem Schuss eigentlich bereits 50 abkassieren. Ja, also Training abgebrochen, toll, weil es nicht anders geht. Das ist einfach noch zu schwierig für ein Level 1 Pokémon. Deswegen muss ich jetzt erst noch die andere Variante ausprobieren. Und zwar, wenn man halt so ein Evo-Training bereits abgeschlossen hat, zum Beispiel jetzt, wie gesagt, das Magnetillo besiegt hätte, dann bekämen wir einen Boxsack in der Regel. Und da gibt es halt verschiedene, sprich halt solche für den Angriffswert hoch zu pushen, Spezialangriffswert etc. Dann haben wir einen KP-Sack, brauche ich nicht. Initiative, jo, machen wir. Das muss schnell gehen, also einfach so ein bisschen draufkloppen. Dauert in der Regel eine Minute oder so, nachher hat's denn das und ja. Halt der Initiativewert ist höher, sprich natürlich die EVs. Ich mache es erstmal so, ich werde jetzt erstmal die Sandsäcke verballern, sprich dann natürlich auf den Spezialangriff und die Initiative. Und dann gehen wir uns nachher ans Supertraining wagen. Wenn es nicht klappt, muss ich halt ein bisschen tricksen und ja, halt ein bisschen tricksen. Seht ihr bereits plus 12, alter Schwede. Kappe-Sack, nö, das wohnt auch einer. Jo. Angriffssack war doch keiner. Och nö. Oh nein, ich habe nur noch die Scheibenkleister. Jetzt natürlich doof. Ja, jetzt natürlich bereits mehr Initiative. Toll. Die eine Variante wäre halt, dass ich einfach vom Carpador sage ich schon, Barschwa halt noch ein paar Sonnenboss gebe oder so etwas. Da die Werte anders steigen mit Protein und solchen Dingen. Und zwar eigentlich noch aufsparen. Das sieht aber auch, kann bereits ein bisschen schneller ballern. Trotzdem schon hoch, okay. Das zählt die ganzen EVs, cool. Aber triffst du vielleicht auch mal? Seht ihr, klappt bereits besser. Du. Ganz ehrlich, eine Variante wäre halt noch den Fußball abzuknallen, der ständig auf uns zugeschossen kommt, aber habe ich nie geschafft. Aber ich kann schon, wie das funktionieren soll. So, trifft zumindest ab und zu noch. Alter, das Magnetillo schießt aber schnell. So, man sieht schon, auch kleine Erfolge bringen was. Ja, Betonung liegt natürlich auf kleinen. So, wir haben gleich mal den ersten.
Schneller, Mann, schneller! Du. Ja, also Nachteil ist echt erst am Anfang, wenn ihr halt noch so ein bisschen langsam unterwegs seid und so. Was, kriege ich nur noch einen? Hallo? Ja, 11, dankeschön. Oh Mann, ey, wieso ist denn die Zeit gegen uns? Dabei läuft so viel besser als gar noch vor dem ersten Training. Nee, keine Chance mehr. Zieh mir viel zu viel ab damit. Schade, du. Nun gut, Freunde, wir sind bereits am Ende des Parts. Ich werde es echt so machen, dass ich jetzt noch mit anderen Pokémon, die ich euch leider nicht zeigen darf, weil es halt meine normalen Team-Pokémon aus Alpha Saphir sind und ich noch nicht will, dass ihr die bereits seht. Werde ich mit denen trainieren. Power-Up sagt, ja, dankeschön. Werde ich mit denen etwas trainieren und dadurch halt neue Sandsäcke gewinnen. Die werde ich dann halt bei Barschwa einsetzen. Werde mit denen natürlich trainieren und dann am Schluss machen wir nochmal das Eva-Training mit Barschwa, bis halt alle Evas auf Spezialangriff und Initiative voll hat. Das wird aber im Let's Play zu lange dauern, deswegen mache ich das offscreen und wir sehen uns am nächsten Part wieder. Wir hatten noch einen Abschluss zeigen hier von Barschwa, wie es alles voll hat und so und wir dann, ja, das Barschwa halt rübertauschen auf Omega Rubin und es dort dann zu Milotic entwickeln lassen. Aber all das und vieles mehr, und wie gesagt, erst in am nächsten Part hier bei Pokémon Let's Play Omega Rubin. Wie ist man umständlich mit Barschwa? Etwa so. Bis dahin, tschüss.